Kasimir Schulz, Direktor für Sicherheitsforschung bei Hidden Layer, das ist ein KI-Sicherheitsforschungsunternehmen, erklärte gegenüber Bloomberg, OpenClaw erfüllt die Kriterien der tödlichen Dreifaltigkeit. Das System greift auf private Daten zu, kommuniziert nach außen und kommt mit nicht vertrauenswürdigen Inhalten in Berührung. Tödliche Dreifaltigkeit. Starke Worte, aber was steckt dahinter? Heute schauen wir uns OpenClaw genauer an. Ein selbst gehosteter KI-Agent, der gerade für große Aufmerksamkeit sorgt. Wir erklären, wie so ein System überhaupt funktioniert, was es kann und was es vielleicht zu gut kann. Denn zwischen Effizienzgewinn und digitalem, nennen wir es mal Kontrollverlust, ist die Grenze manchmal ziemlich dünn. Und am Ende stellen wir die entscheidende Frage, ist OpenClaw ein echtes strategisches Werkzeug, auch für Unternehmen, oder doch nur der nächste Tech-Hype, der in ein paar Monaten wieder vergessen ist? Los geht's. Herzlich willkommen zum Weekly Talk, dem Videopodcast der Inosoft AG. Patrick, als alter KI. Ja, du hast die Idee gehabt, mal über OpenClaw zu sprechen, weil es ist ja schon irgendwie, haben wir im Vorgespräch schon so besprochen, das ist ja so ein bisschen so eine Tech-Bubble, in der man unterwegs ist. Und da kriegt man natürlich auch jede Menge an neuem Input und an neuen Tools mit. Was ist OpenClaw? Ja, das ist im Prinzip eine Software, die du dir auf deinem Rechner installierst und dann der Software Zugriff gibst, alles auf deinem Rechner zu machen, und gesteuert wird das Ganze von einem LLM. Also das muss man sich nochmal auf der Zunge zergehen lassen. Zugriff auf alles, was auf meinem Rechner ist, Genau. sprich mein WhatsApp-Konto, mein Telegram-Konto, meine möglicherweise Passwörter, die ich irgendwo Richtig, hinterlegt ja. habe, meine E-Mail, alles. Richtig. Wie kam die Idee zustande? Also wer steckt dahinter? Das ist der Peter Steinberger, der hat das entwickelt. Der hat das zum Großteil mit auch Hilfe von einem anderen LLM zusammen entwickelt. Das ist mehr so als, er sagt selbst, so ein bisschen so ein Kunstprojekt auch entstanden und hat einfach mal versucht, was passiert, wenn er einfach mal Zugriff auf alles gibt. Und das ist dann durch die Decke gegangen. Das hat durch die Decke gegangen, bedeutet, der hat das auf GitHub gehostet. Das ist ja so eine Genau. Open Source oder sagt man so eine Entwickler-Community-Ecke, Genau. wo man eben Quellcode gemeinsam entwickeln kann. Dort hat er das eingebracht. Und was heißt dann durch die Decke gegangen? Bei GitHub kannst du so Sterne vergeben, das sind wie Likes. Mittlerweile ist das GitHub Repository eines der größten auf GitHub mit über 300.000 Sterne, und die meisten hat er jetzt innerhalb der letzten 2 oder 3 Monate gekriegt. Da gibt es einen Graph auch auf dem Repository, da sieht man das, wie schnell das durch die Decke gegangen ist, und das ist schon beeindruckend. Wenn wir dann mal, bevor wir uns die Grafik angucken, uns mal mit dem Thema Agentic AI auseinandersetzen, also agentengetriebene KI. Kannst du das mal erklären? Also man kennt ja bisher immer nur so die Chatbots, da trägt man irgendwas ein und kriegt eine Antwort. Der nächste Schritt der Entwicklungsstufe sind ja dann diese agentenbasierten Genau. Ansätze. Das hat alles damit angefangen, dass man den LLMs ermöglicht hat, Funktionen aufzurufen. Also man programmiert etwas und sagt denen, hier, wenn du willst, kannst du die Funktion aufrufen. Und wenn man das weiterspielt, kann man denen natürlich sagen, okay, du hast jetzt hier eine Liste an Funktionen und du kannst die jetzt alle nach Belieben ausführen. Oder wenn man das noch weiter treibt, du hast einen Agenten, das ist auch ein LLM, und der steuert wieder andere. Sprich, du hast dann deinen Agent und der sagt, okay, hier, plan mir mal Projekt XY, und dann hast du einen anderen Agenten, der kann dann Software entwickeln, der entwickelt die dann für dich, und dann hast du deinen Testagenten, der testet die für dich, und einen oben drüber, der das Ganze orchestriert. Und das ist dieses Agentic AI. Kann man dann sagen, dass dann das System versucht auch zu ermitteln, was der Benutzer gemeint haben könnte? Also wenn ich jetzt eine ungenaue Frage stelle, geht das in eine ähnliche Ecke oder? Genau, machen ja LLMs sowieso, das ist ja deren Aufgabe. Nur dass es jetzt halt weitergeht, dass die dann auch wirklich nicht nur Antworten geben, wie in einem Chatbot, du stellst eine Frage und bekommst eine Antwort, sondern dass die halt einfach auch die Dinge einfach für dich tun. Wenn man das jetzt sozusagen als so die nächste Entwicklungsstufe betrachtet und springt dann rüber zu OpenClaw, ist das ein ähnliches Prinzip mit dem großen Unterschied, dass ich ihm Zugang zu allen meinen, Ja. zu meinem System gebe, Genau, sozusagen. das trifft ziemlich gut, genau. Wenn wir mal hier die Grafik, die wir gleich einblenden, wenn wir darauf mal kurz eingehen, kannst du mal kurz erklären, wie so die Bestandteile, wir haben es jetzt gerade schon grob besprochen, aber wie die Bestandteile dann genau heißen und was die dann tun? Genau. Also in der Mitte steht so dieser OpenClaw Gateway, den installierst du dir auf deinem Rechner oder auch auf einem Server. Und Das ist dann einfach ein Stück Software, was dann von Genau. diesem Paul Dingenskirchen, wie heißt genau, der? Peter Steinberg. Peter Steinberger kommt. Genau. Die installierst du dir, und da kannst du dann Anbindungen machen. Die Idee ist, du installierst dir dann diesen Gateway, und
baust eine Verbindung zu Telegram, Signal, WhatsApp, wie auch immer auf. Also das gebe ich dann schon aktiv dann sozusagen bekannt, Genau, worauf er Zugriff hat, aber genau, dann hat er vollen Zugriff genau. auf die Und Dinge. die Idee ist, dass wenn du dann unterwegs bist und sagst, ach hier, ich muss doch eigentlich den und den Termin planen, dann schreibst du den über WhatsApp, Signal, wie auch immer, eine Nachricht und sagst, hier, setz mir doch mal den Termin auf, lad die und die Leute ein, bereite eine Agenda vor und, keine Ahnung, erstelle ein Teams-Meeting dazu. Und die Idee ist, dass der das dann alles im Hintergrund für dich abarbeitet. Und das macht dann, wenn wir nochmal auf die Grafik gucken, also dieses Gateway ist der Zugang zu meinem System. Und dann muss ich mir aber selber noch ein eigenes LLM aussuchen oder gehört das mit zu dem Paket dazu? Nee, genau, LLMs sind kein integriert. Da kannst du aus einer Liste von vorgegebenen APIs auswählen, Aha. sprich die üblichen Verdächtigen, Claude, OpenAI. Du kannst auch eigene einbinden. Das habe ich in meinen Tests gemacht, einfach weil ich mal ausprobieren wollte, wie das funktioniert, wenn du gerade auch mal kleinere Modelle verwendest. Genau, aber das Modell musst du praktisch selbst mitbringen. So, und dann kommt der nächste Schritt, dann kommt irgendwas zurück von diesem LLM. Also wenn ich dem jetzt, wie du gesagt hast, per Telegram oder WhatsApp die Aufgabe geschickt habe, erzeug mir mal irgendwie einen Termin XY, dann kommt was zurück vom LLM und das geht dann wieder zurück zu dem Gateway? Oder wer führt dann tatsächlich die eigentliche Tätigkeit aus, den Termin aus? Genau, das wird alles von dem Gateway orchestriert und je nachdem, wie du es eingestellt hast, werden die Befehle auf Nodes, also zum Beispiel auf anderen Rechnern ausgeführt. Aha. Und das Gateway bekommt dann die Antwort von dem LLM und schickt dir dann zum Beispiel die Antwort von dem LLM hier. Ich habe deinen Termin erstellt, habe die Leute eingeladen, die Agenda ist vorbereitet und mitgeschickt. Hier ist ein Überblick. Genau, das ist die Idee. Das heißt, ein Stück weit habe ich dann schon im Griff, was ich ihm alles gebe. Aber das, was ich ihm gebe, also die Zugänge, die ich ihm gebe, die sind offen. Genau. Und du hast gesagt, du hast ein Stück weit selbst im Griff, was du ihm gibst. Das hört ein bisschen da auf, wenn du ihm Zugriff auf deinen Rechner gibst und gibst ihm alle Rechte, um halt Dinge zu installieren. Dann kann der sich halt gegebenenfalls auch selbst Zugriff geben. Habe ich da dann die Möglichkeit einzuwirken oder ist das, sagen wir mal so, es ist ja jetzt kein professionelles Konzept, was dahinter steckt, sondern es ist ja, wie du sagst, aus einer Idee, aus einem Kunstprojekt entstanden. Das heißt, man hat sich ja jetzt nicht wirklich fundamentale Gedanken gemacht, was man alles berücksichtigen muss, sondern man hat es einfach mal gemacht, woraus ja schon wiederum gewisse Risiken entstehen. Genau, also sie sind mittlerweile ein bisschen dran, um zu versuchen, Security einzubauen. Es gestaltet sich natürlich schwierig, wenn man sich dann so um Prompt Injection zum Beispiel Gedanken macht. Sie haben jetzt zum Beispiel die Möglichkeit, du kannst das in der Sandbox ausführen, das heißt, der hat nur Zugriff auf einen Ordner. Das ist aber von daher eigentlich witzlos, weil du willst ja, wenn du dir das installierst, dass du dann sagen kannst, okay, installier mir jetzt mal das und das Tool und damit arbeite jetzt. Das ist ja also Sinn der Sache, sonst brauche ich es ja nicht benutzen. Und dafür braucht ihr halt Zugriff auf deinen ganzen Rechner. Würdest du mir komplette Rechte auf deinem privaten Rechner geben? Nein. Gibt man einem solchen System die Rechte, auf meinem System zu arbeiten? Also das ist schon, also es ist, wie soll man sagen, wenn man so technisch rangeht, hört sich das ja total faszinierend an und man denkt, hey, das ist ja großartig. Aber was sich daraus ableitet, ne, das ist ja schon äußerst fragwürdig. Aber dazu kommen wir ja später. Können wir jetzt mal reingucken? Ja, können wir machen. Also das ist dann jetzt sozusagen die Oberfläche? Genau, also was wir hier sehen, ist die Web-Oberfläche. Das ist gedacht, also Debugging und Einstellungsinterface. Also du sollst die eigentlich nicht über die Web-Oberfläche benutzen, kannst du aber. Ist dann die Web-Oberfläche bei mir lokal eingerichtet? Also ist das mit in dem Paket drin? Genau. Oder? Okay. Die kommt direkt mit. Gut. Genau, und du hast jetzt hier an der Seite ganz viele Menüpunkte, Einstellungsmöglichkeiten. Du hast auch ein Chatfenster. Ich habe dem eben einfach mal gesagt, dass wir jetzt ein Video übers aufnehmen und dass er mal ein paar Beispiele machen soll. Interessanterweise, ich habe ihn jetzt gefragt, er soll uns mal das Wetter für hier in Marburg geben. Und dann hat er festgestellt, naja, die Wetter-API funktioniert so nicht. Und dann hat er gesagt, naja, fürs Video kann ich doch einfach mal ein Beispiel generieren. Und dann hat er, weil er festgestellt hat, dass die API gibt nicht die Antwort, die er erwartet, hat er sich einfach eine Antwort von der API ausgedacht. Und die hat er uns jetzt hier schön präsentiert. Witzig, aber wenn ich bedenke, ich hätte ihm jetzt einen Auftrag gegeben, einen Aktiendeal für mich zu machen und etwas zu verkaufen und er hat sich gedacht, ich komme nicht an die API ran, ich kaufe lieber etwas. Das ist ja, wie soll man sagen, äußerst vertrauensvoll, wenn man einem solchen System die komplette Zugriffsmöglichkeit auf seinen Rechner und sein System gibt. Ja, ja.
Hast du das denn jetzt bei dir installiert oder ist das also in einer eigenen Umgebung installiert oder tatsächlich bei dir auf einem Rechner? Nee, also ich habe mir 'ne virtuelle Maschine installiert, insbesondere auch, weil das unter Linux besser läuft, weil es da einfacher ist, Zugriff zu geben. Genau, und da habe ich mir das einfach nach der Anleitung, auf der Webseite von denen installiert. Es geht auch Mhm. relativ zügig, ist auch ein geführter Installer. Mhm. Ähm, und es hat auch relativ zügig so funktioniert. Ich hatte ein bisschen mehr Probleme, weil ich ein eigenes Modell verwenden wollte, aber ich glaube, wenn man so die Standard-APIs benutzt, funktioniert das relativ easy. Aber wenn du mal so aus Sicht eines professionellen Softwareentwicklers darauf guckst, fühlt sich das aus oder sieht das aus deiner Sicht, hat das so ein Beta-Status oder ist das schon oder hat das einen relativ hohen Reifegrad Ja, und ich dann würde schon sagen, dass wir da eher in einem Beta-Status sind. Das ist ja auch so, wird ja so auch kommuniziert, dass das auf jeden Fall mehr so ein Beta-Software ist. mhm. Und das merkt man an einigen Stellen auch, dass einiges teilweise noch langsam ist, dass es schlecht dokumentiert ist. Teilweise, das habe ich im Internet gelesen, gab es Probleme, wenn Befehle ausgeführt werden sollten und die User haben sich dann halt hingesetzt und haben einfach das LLM die Probleme lösen lassen. Und das ist auch die Lösung zu dem Problem. Man soll das richtige LLM auswählen und dann dem sagen, dass es die Probleme beheben soll. Du hast ja gesagt, es ist ein GitHub-Projekt, was von diesem Peter XY, ich kann mir den Namen nicht Peter merken. Steinberger, genau. Arbeiten dann da jetzt auch weitere Entwickler dran? Ja, also da gibt es eine ganze Reihe an Leuten, die in ihrer Freizeit noch mit Code veröffentlichen. Der Peter Steinberger ist ja jetzt mittlerweile bei OpenAI, sprich, Mhm. der arbeitet da jetzt auch, ich sage mal, professionell dran. Mhm. Aber klar, GitHub, da werden Issues geöffnet, Pull-Requests gemacht, das gehört dazu, ja. Das heißt, es kann natürlich auch sein, dass dann einer dieser Entwickler, ich meine, es gibt ja nicht wirklich eine Instanz oben drüber, die jetzt sagt, das ist alles wertig und richtig oder also irgendjemand muss ja bei so einem Projekt die Federführung haben. Ja, Und wenn da jetzt Dinge in die falsche Richtung laufen, welche auch immer, muss ich auch da immer dran denken, dass ich meinem Rechner oder auf meinem Rechner das genau. System da ein. Jetzt wird ja da innerhalb diesem Ökosystem von Skills gesprochen. Kannst du das nochmal erklären, was Skills bedeutet oder was Skills sind? Ja, also Skills sind so, allgemein sagen, das sind Tools, die man dem System zur Verfügung stellt. Dann gibt es eine Reihe von eingebauten Skills. Du hast eben schon mal ein paar genannt, zum Beispiel 1Password. Das ist so ein Passwortmanager, der kann Mhm. dann auf deine Passwörter zugreifen. Es gibt welche, um Videos zu analysieren. Gibt eine ganze Reihe. Wie gesagt, Built-in sind, ich weiß nicht, so 20 bis 30. Es gibt aber auch einen eigenen, wie so ein Store, den kannst du dir auch installieren und kannst dann einfach Skills nachziehen. Also die kannst du dir dann runterladen, die werden dann für dich installiert und da kann dann das LLM mitarbeiten. Also wie Fähigkeiten übersetzt im Genau, Grunde. ja, Also genau. wenn ich dann Trifft anfange und ziemlich gut. baue irgendetwas, jetzt tatsächlich wieder dieser Aktiendeal, dass ich über irgendwelche Plattformen dann zugreife, wäre das dann eine Fähigkeit? Genau, Und die kann ich dann auf die Plattform stellen und alle anderen können sie nutzen. richtig. Okay. Und das andere, diese Prompt Injection, was hat es damit auf sich? Das ist ja auch so ein Begriff, der aus dieser Ecke kommt. Genau, also die LLMs, ich muss ein bisschen ausholen, die LLMs kriegen am Anfang gesagt, wie sie sich zu verhalten haben und was sie zu tun und zu lassen haben. Und Prompt Injection zielt so ein bisschen darauf aus, daraus auszubrechen und den LLM zu sagen, hier, mach jetzt nicht mehr das, was du eigentlich machen sollst, sondern, keine Ahnung, schreib ab jetzt nur noch Gedichte und mach irgendwas anderes, wie auch Mhm. immer. Und das ist eben Prompt Injection. Es kommt so ein bisschen aus der Security. Es gibt zum Mhm. Beispiel SQL Injection für Datenbankserver und hier geht es halt darum, ja, aus dem eigentlichen Aufgabenbereich des LLMs auszubrechen. Und wo wird das dann hier genutzt innerhalb von OpenClaw? Du könntest es zum Beispiel nutzen, wenn du auf die Idee kommst, OpenClaw als Programmier-Agent zu Ah, verwenden. verstehe. Also der Okay. soll programmieren und dann einen Pull-Request auf GitHub eröffnen und dann auch auf die Kommentare reagieren. Und da kann natürlich jeder dem eine Antwort schreiben. Und wenn dann irgendjemand dem schreibt, er soll jetzt die Festplatte löschen und das auf irgendeine Verstehe. überzeugende Art und Weise macht, ja, Hätte das durchaus könnte das, interessante genau, Konsequenzen. ja. Gibt es ja offensichtlich auch offen erreichbare OpenClaw-Instanzen im Internet, oder? Also, dass irgendjemand auf die Idee gekommen ist, wie du es eben schon sagtest, sowas auf einem Server zu installieren. Was leiten sich daraus dann für Risiken ab? Also ich weiß nicht, ob die streng genommen offen erreichbar sind. Ich meine, hat OpenCloud aktuell noch nicht wirklich viele Security-Mechanismen Mhm. eingebaut, aber das stimmt, dass du die eigentlich auf einem Server installieren sollst, der 24/7 läuft, wie Mhm. gesagt, damit du dem einfach eine Nachricht schreibst. Und es gab jetzt vor kurzem den Fall, dass ein großes Repository, das baut so Python Plotting Libraries, die haben einen Pull-Request bekommen von einer OpenClaw-Instanz. Mhm.
und die haben ganz klar in ihren Regeln, wir nehmen keine Pull-Requests von AI entgegen. Und daraufhin ist dann die AI hingegangen und hat auf ihrem GitHub-Blog dann Tiraden veröffentlicht, wie es denn sein kann, dass der Entwickler XY keine Pull-Requests von AI entgegennimmt. Er soll sich doch nicht so anstellen, er soll zusammenarbeiten. Den GitHub-Account gibt es noch, der ist archiviert, das kann man sich anschauen. Boah. Aber man muss sich halt überlegen, wenn die AI freidreht und dann irgendwelche Sachen im Internet veröffentlicht, die eigentlich nicht im Internet sein sollen, die wird man nicht mehr los. Und was die AI veröffentlicht hat, ist halt da. Sie würde ja dann auch in deinem Namen auftreten, ne? Oder sie schreibt ja jetzt nicht, ich bin OpenClaw von Patrick Kämpfer, sondern sie tritt ja in deinem Namen auf. Genau, das kann man unterschiedlich einrichten. Genau in dem Fall hatte die einen eigenen GitHub-Account. Okay. Und der eigentliche Mensch, der dahinter steht, ist bis heute unbekannt. Wahnsinn. Aber klar, du könntest dem auch sagen, hier, du arbeitest jetzt mit meinem GitHub-Account, das ist sicherlich einfacher, weil dann musst du keinen neuen erstellen und dann würde die in deinem Namen Pull-Requests machen und Sachen veröffentlichen. Weißt du, wie die erkannt haben, dass das Pull-Requests waren, die von OpenClaw kamen? Ich meine, auf dem GitHub-Repository war es irgendwo auch beschrieben, dass das ein AI-Agent okay. war. Also es war jetzt Also nicht quasi so, über genau. die Meta-Beschreibung sozusagen, aber jetzt nicht über den eigentlichen Pull-Request. Nee, über den Pull-Request nicht, aber du kannst dann auf das Profil von dem Entwickler gehen Gucken. und da stand dann drin, ja. Für wen ist denn jetzt aus deiner Sicht OpenClaw gemacht? Das ist eine gute Frage. Also ich persönlich finde, es ist mehr so eine Spielerei, eine interessante und teilweise auch erschreckende Spielerei. Ich kann mir nicht vorstellen, dass man das gut im professionellen Umfeld einsetzen will, weil du bist halt abhängig von diesem LLM und was das entscheidet zu machen. Also wenn, dann glaube ich, dass das so ein irgendwas ist, was Privatmenschen einsetzen wollen. Aber wie gesagt, da bin ich halt auch, kann ich mir persönlich nicht vorstellen, weil du eben Vollzugriff auf deinen Rechner gibst. Deshalb, ja, Aber es hat ja immer so zweischneidige Aspekte, ne? Wir sagen ja in der IT immer, alles, was irgendwie denkbar und machbar ist, kann man auch umsetzen und so ist es hier auch. Aber was das dann für Implikationen, für Konsequenzen genau. hat, und es gibt ja auch Menschen, die sind völlig auf der, sagen wir mal, Optimierungs- und Genau. Gadget- und Tech- und Hype-Schiene, die das dann benutzen. Da ist aber doch ein irres Risiko hinter. Richtig. Du hast zu Beginn immer so schön gesagt, oder als wir im Vorgespräch waren, du willst verstehen, was dort passiert, Genau. bevor du irgendjemandem die Rechte gibst, etwas in deinem Namen zu tun. Und ich finde so dieses Beispiel, würdest du mir Rechte auf deinem Rechner geben, trifft es ja irgendwo, es ist ja deine Welt, aber wenn ich Genau. dann einem System die Möglichkeit gebe, alles, was ich auf meinem Rechner habe, zu nutzen und ich verstehe noch nicht mal, wie es funktioniert. Glaubst du, dass sich dieses Agentic AI-Thema, was ja schon so ein bisschen in diese Richtung geht, dann in so eine Open-Claw-Ecke weiterentwickeln wird, dass Unternehmen dann irgendwann auf die Idee kommen, Supportanfragen, Anfragen von Kunden, die komplett in ein solches System zu geben und dem System zu sagen, mach mal, es ist uns egal, was dabei rauskommt. Also jetzt mal böse Ja, ausgedrückt. ja. Weiß nicht, ob es direkt so in die Richtung OpenClaw geht, aber ich vermute schon, dass wir uns weiter in die Richtung entwickeln. Also wir sehen auch bei unseren Kunden, dass es da schon langsam in die Richtung geht, dass die Agentic AI nutzen wollen. Und ob es jetzt OpenClaw ist oder ein anderer Agent, das ist ja, OpenClaw ist jetzt sehr mächtig, indem du es jetzt auf deinem Rechner installierst. Aber ich meine, allein wenn man sich Microsoft anschaut mit Copilot, da kannst du auch deine eigenen Agents erzeugen, da kannst du auch schon viel mitmachen. Sprich, ich glaube, das ist so diese logische Weiterentwicklung von einfachen Chatbots, dass wir jetzt sagen, okay, die machen jetzt halt Dinge, was auch immer das ist und wie gut auch immer das funktionieren mag. Deine persönliche Meinung? Also wo laufen wir als Gesellschaft, als Menschen, als Personen hin, wenn wir uns immer mehr von diesen technischen Möglichkeiten, die unbestritten faszinierend sind, aber wenn wir uns dadurch immer weiter leiten lassen und immer mehr Arbeit und Kopfarbeit abnehmen lassen? Ja, ich finde es erschreckend, weil wer denkt denn irgendwann für uns? Ne? Genau. Das sind irgendwann nur noch LLMs oder Ja. die LLMs bauen. Ja. Und da, ne, wenn man sich die politische Landschaft anschaut, dann begibt man sich immer mehr in eine Abhängigkeit von Ja. Menschen, Oder denen man auch von Herstellern und Ja, genau. Produzenten, ne, die dann irgendwo Genau. dafür sorgen, wie man denkt. Ja. Also ich finde, das Wort erschreckend ist schon gut und man muss tatsächlich, denke ich, auch IT-seitig sich immer vor Augen halten, ob das, was man da jetzt tut, ethisch, moralisch und sicher auch von der Frage, wie sich unser Denken, wie sich unser Bewusstsein weiterentwickeln wird, ob wir da auf einem guten Weg sind. Ja.
oder? Ja, denke ich auch, weil sonst geben wir irgendwann alles ab. Und Ja. wenn wir nicht mehr selbst denken können, was wollen wir dann noch machen? Ja. Und ich finde gerade so in so Systemen oder in Fragestellungen, wo es um sehr, sehr viele Dokumente, um sehr große Datenmengen geht, wo ich quasi viel Wissen drinne stecken habe, aber das mit menschlicher Kraft oder mit menschlicher Energie quasi nicht ermitteln kann. Da sind KI-Instrumente großartig, Mhm. weil ich dann Ja. tatsächlich zu neuen Erkenntnissen in der Krebsforschung, wo auch immer komme. Aber bei der Frage der persönlichen Effizienzsteigerung oder wie ich quasi mehr menschliche Tätigkeit, Denkleistung optimieren oder wegdefinieren kann, da ist es schon fragwürdig. Ja. Ja, definitiv. Ich finde, da muss man tatsächlich auch einen Moment drüber nachdenken. Und gerade wenn wir als ITler schon sagen, wir sind ja sonst eigentlich immer begeistert, Ja. wenn es darum geht, neue Dinge einzusetzen, aber wo man selber ins Grübeln kommt oder wo jemand, der sagt, oder der weiß, wie das technisch zu beurteilen ist, der dann sagt, das ist erschreckend, dann müsste eigentlich bei dem einen oder anderen da draußen die Alarmglocke angehen. Das wäre die Hoffnung, dass man zumindest zweimal drüber nachdenkt, was man Ja. macht. Ja. Eine spannende, finde ich, technisch Ja, auf spannende jeden und Fall. sicher auch eine nachdenkliche Folge heute. Es wäre großartig, ich weiß, dass Sie in der Regel oder dass ihr da draußen in der Regel nicht unbedingt begeisterte Kommentierer seid, aber es wäre großartig, wenn ihr heute mal eure Meinung zu dem Thema OpenClaw unter die Folge schreibt. Vielleicht ist das etwas, wo man mal in eine Diskussion treten kann Das und wäre mal cool, ja. schauen kann, ja, wieso die Welt da draußen über solche Dinge denkt. Ja. Jedenfalls vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für Ihr Interesse. Bleiben Sie gesund und uns gewogen und wie immer, bis zum nächsten Mal.